Atomkraft zusammen. Was ist los in Japan, Freunde? Kaum ist der Karneval am Ende, ist in Japan direkt Tragikstimmung. Jetzt kriegen sie Erdbeeren, dann war es so ob der Haar. Und jetzt ist auch noch Atom die ganze Zeit. Freunde, was ist da los? Gut, ich weiß natürlich Bescheid, was da die genaue Sachlage ist für uns Deutsche, ist das kein Geheimnis. Da wird mir gesagt, da wird was verschleiert in der Regierung, der japanische Ministerpräsident, der sagt nicht alles, diese Atomfirma am Lügen, spielt keine Rolle. Ich bin hier brandheiß informiert, ich weiß, was los ist, Freunde. In diesem Schrott kocht die Atomhölle. So sieht der Fall. Was machen die da rum? Fahren mit der Feuerwehrwagen, so machen da, spritzen da ihr Wasser drin und alles. Das ist doch auch Wischerei, Schauspielerei, hört doch ab. Das Einzige, was hilft, das ist ganz klar. Richtig, Freunde, das ist der Godzilla. Der kommt raus aus dem Wasser, der wird kurz hier rufen, das ist wie bei dem Flipper. Da hält sie auch bei dem Flipper, damals haben sie so ein Trötchen nicht mehr, ja, da kommt der. Bestimmt wieder für der Godzilla auch, ist die Trötchen ja größer, der ist ja auch hier größer. Robert die Dobkünd, der Godzilla, das war ja früher ein zorniger Typ, der Godzilla, hätte der die Japaner, das war ja praktisch auch immer eine Verwüster. Ne? Aber ich stelle sagen, sobald der aus dem Wasser kommt, sieht der ja hier der Fukushima-Desaster, hätte man sagen. Ne? Kommt der raus und das ist ja, was viele nicht wissen, der Godzilla, das ist eine Schaumgeborene. Der ist Amerikaner eigentlich, der Godzilla. Das ist Atomtests der Amerikaner vor der japanischen Küste. Die haben diesen Godzilla erst ins Leben gerufen. Der kommt da raus und der hat ja von Natur aus eine atomare Speu. So wie andere Drachens oder so Tiere, die spucken Feuer, die haben eine Feuerspeu und der Godzilla, der hat eine Atomspeu. Das heißt, der kommt am Strand an, sieht der Fukushima, ja was meint er? Das ist für den wie ein fein gedeckter Tisch. Die Deckelchen oben sind schon ab, das ist wie ein Ei, wenn du das Köpfchen schon abgeschlagen hast. Der greift da eben rein, nimmt diese ganzen brennenden Stäbe, das ist für den wie Erfrischungsstäbchen. Ich weiß nicht, ob du das kennst. Erfrischungsstäbchen, Freunde. Oder Salzstangen, die knuspert der weg, da diese komischen Stangen. Da hat der ja kein Problem, der Godzilla. Der zieht sich also da aus diesem Deckelchen schon ab, oben von den Häuschen. 1, 2, 3, 4, die Reaktorstäbe, ob Cäsium, Plutonium, da hat der ja kein Problem mit der Godzilla. Dafür hat er keine Magenverstimmung, das ist für den ein Leckerchen. Und wenn da noch die Kernschmelze am Start ist, das Flüssige, das ist für den wie der Espresso hinterher. So, also, der Godzilla zieht statt alles rein, das Problem ist erledigt und dann ist der Mann gesättigt. Der geht ja wieder zurück in das Meer, dann hat er keine Verwüstung. Wenn er natürlich noch 10 Kettenmakretten dazu, da wo die Überschwemmung war, da ist ja auch alles, ich stelle sagen, schwer unordentlich. Der könnte sich natürlich besinnen, der Godzilla. Geht eben die 2 Schritte noch in das Land rein und mäht mit dem Stetzner und links und rechts, mäht er da sauber. Ne? Räumt er da was auf. Ne? Schiebt er das was an der Seite, täte ich sagen. Ne? Und dann geht er zurück, dann geht er wieder in das Meer. Und da ist der Fall erledigt, ist das Thema erledigt da in Japan. Ich weiß nicht, warum die da nicht, noch nicht, aber ich denke, das ist Plan B. Die probieren jetzt es doch hier drum und das ist dann Plan B. Stell uns vor, das passiert bei uns. Das passiert bei uns. Der ist nix, Freunde. Was schicken wir dann? Der Florian Silbereisen oder was schicken wir da hin? Die deutsche Nationalmannschaft oder wer kümmert sich da drum? Das weiß ich nicht. Ist ja keiner da. Der Franz Beckenbauer auch nicht. Das war unsere Kaiser. Der lebt in Österreich, der Mann. Das ist alles nicht normal. Wer kümmert sich? Ich sage euch eins. Wir haben die Angela Merkel. Freunde, die kümmert sich. Die Angela Merkel kümmert sich wie noch nie. Wir Deutschen, wir alle, ihr, ich und du, Müllers Co., wir liegen der Angela Merkel ganz schwer am Herzen, unsere Sicherheit und unsere Gesundheit. Das hat die gesagt, Freunde. Wir liegen der am Herzen der Angela. Das ist einfach, die kümmert sich jetzt. Jetzt werden andere Seiten aufgezogen. Moratorium heißt das, Moratorium. Das ist ein Wort, das ist der Angela Merkel wahrscheinlich morgens am Klo eingefallen. Beim Kacken hat man die besten Ideen. Geistesblitz. Ich glaube, ich nenne das Vorgehen Moratorium. Moratorium. Was heißt das genau? Aufgeschoben ist nicht aufgehoben. 3 Monate lang machen wir jetzt mal hier kleine Schrittchen, nur atomar kleine Schrittchen. In der Brückentechnologie machen wir kleine Schritte nur noch. Da wird ein Stresstest gemacht. Stresstest. Da müssen alle Kraftwerke werden einem Stresstest unterzogen. Das ist ganz einfach, so ein Stresstest. 2 Mann an die Lichtschalter, da wird das ganze Wochenende lang hey, schön an, aus. Dann wahnsinnig laute Musik, dass die kaum ein Wort verstanden. Dann werden noch Kindergruppen das ganze Wochenende lang durch das Kraftwerk geführt und stellen blöde Fragen und malen mit vielen Stiften da unkontrolliert an der Wände rum.
kein Kaffee und keine Zigaretten für die Mitarbeiter das ganze Wochenende lang. Und wenn die das durchgestanden haben, ist der Stresstest beendet. Dann gehen die noch hin, kaufen sich bei einmal Farbe hier im Baumarkt, da wird das alles nochmal hübsch angemalt, das ganze Zeug in dem Kraftwerk. Es werden Aus- und Steckdosen montiert. Und dann kommt die Angela Merkel nochmal persönlich und bringt da ein paar Leute mit. Die kann den Gesundheitsminister mitbringen, Röster, der ist qualifiziert, der Mann ist ja Asiat. Der ist ja jetzt qualifiziert. Ne? Dann vielleicht auch hey, wie heißt er, der Lügenbaron, der Gutenberg, der geht auch mit in die Kraftwerke. Da kann man den Dreck wieder rehabilitieren, den Mann. Der geht da rein, furchtlos, geht der Gutenberg, der Baron in das Kraftwerk und kontrolliert das da alles. Der hat damit kontrollieren, das kriegt er hin, das kriegt er hin. Und dann ist der auch ganz schnell wieder im Boot. Passen Sie auf. Ja, die gehen da durch und die Angela, die kriegt da, weiß ich nicht, ein paar Blümchen, ein Stück Kuchen, so eine Postback irgendwie verleihen, das erklärt wird. Da wird kurz der Atomkern begrüßt und dann, ja, die wieder heim, da sind die Kraftwerke, sind die gecheckt, da werden die alle wieder angemacht. Natürlich werden die alle wieder angemacht. Es ist ja nur eine ganz wichtige Sache. Du kannst ja nicht das Geld von der Mafia nehmen und kannst dann hinterher dich nicht an die Vereinbarung halten. Das kannst du schon, das kannst du schon. Allerdings muss die Angela Merkel sich auf einiges gefasst machen. Ne? Dann machst du morgens die Post auf, da denkst du, der kleine Finger kenne ich. Ja, da hat der liebe Herr Sauer zu Hause, hat er nur noch 9 Fingerchen. Das geht ganz schnell. Oder du machst ganz schnell hey, eine Freischwimmer im Abklingbecken oder sowas. Da muss die Angela aufpassen. Ne? Da ist es doch ganz schnell mal, wenn keine Finger mehr da sind, in der Post ein kleines Stück Brennstab in der Post. Ne? Das ist, mit denen ist nicht zu spaßen, mit der atomaren Mafia, Freunde. Also, würde ich sagen, bei uns hier bleibt alles beim Alten, rüstet euch aus und rüstet euch auf eine strahlende Zukunft. Das ist, wie es ist. Solange wir die Angela haben, haben wir den Atom am Start. Tschüss, Freunde.